Diese hier angebotene 3-Zimmer-Mietwohnung ist ab sofort bezugsfrei. Die gut gepflegte Erdgeschosswohnung befindet sich in Meckenheim. Die Wohnung verfügt über 2 Schlafzimmer, ein Badezimmer, einen Keller und einen Außenparkplatz. Die Ausstattung befindet sich in einem guten Zustand. Die Erdgeschosswohnung bietet eine Wohnfläche von ca. 95 Quadratmetern. Die Kaltmiete dieser Erdgeschosswohnung beläuft sich auf 590 €. Wir freuen uns auf Ihre Anfrage per Telefon oder via Internet.